Nein, danke. Ich hab dir doch gesagt, ich nehme von dir nichts an. Woher stammen denn diese ganzen blauen Flecken? Du brauchst es mir nicht zu sagen, wenn du nicht willst. Warum lächelst du denn? Ich hab dir doch nur eine Frage gestellt. Kann mir auch eigentlich egal sein. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh